Dieser eine Kumpel, der immer nur zwei Runden zockt. Yo, Bro, hast du Bock zu zocken? Ja, klar. Heute wird mal wieder richtig einer weggezockt. Geil. Dann lass direkt rein. Ein paar Sekunden später. Oh, von links, von links, von links. Ja, ich hab ihn. Ja, Mann, let's go. GG, Bro, gut gespielt. Ja, Mann, du auch. Mann, das läuft ja heute wie am Schnürchen. Zwei Runden, zwei Siege. Ja, das stimmt. Naja, wie dem auch sei, man soll aufhören, wenn's am schönsten ist. Wir hören uns. Warte, was? Wo willst du hin? Ich werd jetzt offgehen. So langsam hab ich genug gezockt. Genug gezockt? Das war die zweite Runde. Ja, sonst bin ich nie so lange online. Lange? Bro, das war nicht mal eine halbe Stunde. Andere Leute würden da gar nicht für anfangen zu zocken. Also, bei mir ist das Tageslimit echt voll. Ich brauch ne Pause. Digga, ich warte ne Stunde darauf, dass du online kommst, nur damit du jetzt nach zwei Runden wieder offline gehst? Ähm, ja, so sieht's wohl aus. Na gut, ich bin dann weg. Ne, Digga, das war's. Das war's letzte Mal mit dir. Das war's letzte Mal mit dir, du kleiner Hurensohn.